Tag. Heute werden wir weitermachen mit der Beugung bzw. die Konjugation. Aujourd'hui, on va terminer avec la conjugaison. اليوم سنتبع مع الصرف. درسنا اليوم 11 leçon. Notre leçon c'est l'indicatif. Unsere Lektion heute ist der Indikativ. Es gibt in Deutschsprache vier Modi. Modi, das Substantiv, der Modus, die Modi bzw. heißt auch die Aussageweise. Es gibt vier Modi, der Indikativ, der Konjunktiv 1, der Konjunktiv 2 und der Imperativ. Also der Indikativ erscheint in allen Zeitformen bzw. alle Zeitstufen und ist die sogenannte Wirklichkeitsform. L'indicatif, normalement, on le voit dans tous les temps, et il s'appelle die Wirklichkeitsform. Also, parce que l'indicatif, il parle des choses qui sont réelles. Also, das Geschehen oder Sein ist wirklich. Das Geschehen oder Sein ist wirklich, heißt es auch reell. Beispiele in Aktivform oder Passivform das gleiche. Der erscheint auch in Aktiv und in Passiv. Aktivpräsenz, Aktivpräteritum, Aktivperfekt, Aktivplusquamperfekt, Aktivfunktor 1 und Aktivfunktor 2. Wir haben ja Passivpräsenz, Passivpräteritum, Passivperfekt, Passivplusquamperfekt, Passivfunktor 1 und Passivfunktor 2. Aktivpräsenz, man braucht mich. Im Aktivpräteritum, man sagt, man brauchte mich. Im Aktivperfekt, man hat mich gebraucht. Aktivplusquamperfekt, man hatte mich gebraucht. In Aktivfunktor 1, er wird mich gebrauchen. Er wird mich brauchen. Aktivfunktor 2, er wird mich gebraucht werden. Also Aktivpräsenz, man braucht mich. Im Passiv, wir sagen, ich werde gebraucht. Aktivpräteritum, man brauchte mich. Passiv, ich wurde gebraucht. Im Aktivperfekt, man hat mich gebraucht. Also im Passiv, ich bin gebraucht worden. Im Aktivplusquamperfekt, man hatte mich gebraucht. Im Passiv, ich war gebraucht worden. Im Aktivfunktor 1, er wird mich brauchen. Im Passiv, ich werde brauchen werden. Im Aktivfunktor 2, er wird mich gebraucht werden. Im Passiv, ich werde gebraucht worden sein. Ich werde gebraucht worden sein. Also, ja, das ist heißt Wirklichkeitsform, weil er etwas als Feststellung oder Beobachtung oder allgemeine Erfahrung wiedergibt. Also Beobachtung, Beispiele, ja. Mein Freund bracht in Tränen aus. Also ich habe gesehen, mein Freund ist traurig und dann weint er. Das heißt, mein Freund brachte in Tränen aus. Das ist eine Beobachtung, das ist reell, das ist Wirklichkeit. Ja, Feststellung. Ich habe festgestellt, dass die Frau oder meine Freundin oder meine Frau oder ist ruhig, weil bewegt sich nicht zu viel, redet nicht zu viel, ist immer so sagen ruhig, sie ist ruhig. Das ist Feststellung, ich habe das festgestellt. Also das ist Realität, das ist Wirklichkeit. Allgemeine Erfahrung, ich sage, es wird warm. Warum es wird warm? Weil diese Zeit ist immer warm, es ist Sommer, es ist August oder Juli, es wird warm. Das ist allgemeine Erfahrung. Ich sage auch eine Aussage, ich war lange Zeit verreist. Das kann man wirklich
das kann wirklich angenommen. Das heißt, mein Freund kann diese Aussage wirklich annehmen. Das heißt, das kann wahr, das kann wirklich sein. Deswegen ist es in Indikativ. Das ist eine Wirklichkeitsform. Nächste Lektion, wir werden über den Konjunktiv 1 sprechen. Also das war für heute. Danke für eure Aufmerksamkeit. Merci pour votre attention. Thank you for your attention. شكرا لانتباهكم. إلى اللقاء إن شاء الله. À bientôt إن شاء الله. Bis zum nächsten إن شاء الله. Tschüss.